Am Anfang schuf Gott die Erde, die Menschen und die Tiere, Feuer und Wasser. Dann betrachtete er seine Schöpfung und er sah, dass es gut war. Dann sah er, dass es dunkel war auf seiner Erde. Und er sah herab auf seinen LJ und er sagte: Hey, LJ, es werde Licht. Gib mir deinen Rhythmus. Und Gott tanzte. Und Gott tanzte. Ja, danke schön. Das war